Sie kennen Paula? Ich hab mich noch nie jemandem so nah gefühlt. Ich dachte, wir machen heute vielleicht was zusammen. Das ist meine. Ich bin Paulas Fester, Marlene. Ich kann dich nicht behalten. Wo ist Paula? Meinst du, sie hat es mit Absicht getan? Hey, was soll das werden, wenn es fertig ist? Hey, ich bin dein Bruder, verdammt nochmal! Du interessierst dich nur für Gespenste. Du machst sie doch jetzt nur schlecht, weil du eifersüchtig bist. Weil du nie warst wie sie. Ich wusste gar nicht, dass Paula so romantisch war. Und du bist nicht anders als die Leute denen? Für die da draußen bin ich unsichtbar. Keiner sieht mich. Und trotzdem bin ich da. Du bist so schön. Ich war nicht wie sie. Ich war nicht wie sie. Sie fehlt mir so. Ich weiß nicht genau, ich bin ein Schädel. Ich bin ein Schädel. Ich bin ein Schädel, ich bin ein Schädel. Ich bin ein Schädel.